Hey meine Lieben und herzlich willkommen hier wieder einmal zu einer weiteren Folge von GTA 5 Online. Und zwar geht es darum, wollte ich euch heute mal was zeigen. Und zwar ein Easter Egg, den ihr vielleicht schon kennen könntet. Das ist ja in GTA 5 wirklich so, dass es jede Menge halt Neuerungen gibt. Vor allem ja noch immer irgendwelchen Updates oder so. Aber vieles bleibt halt auch schon alt. Und vor allem gerade bin ich der Meinung, bei diesem Easter Egg sollte das nicht vergessen werden. Und zwar müssten wir dazu allerdings einmal zu dieser Location hin. Ihr seht ja auch schon wie sonst, ne? Die halt meine Videos kennen. Oben rechts meine wunderschöne Fahrweise, wie wir da hingelangen. Ach ja, ich kann so schön Auto fahren. Sagt jetzt bitte nichts Falsches. Und zwar seht ihr da oben an dieser Location jetzt direkt entweder zwei Poster oder beziehungsweise ja zwei Werbeplakate eher von GTA Vice City. Um euch das ein bisschen genauer zu zeigen, weil es ja gerade ein bisschen dunkel ist, die linke Frau, das blende ich mal einmal ein, müsste euch vielleicht bekannt sein von dem Radiosender. Und wenn wir jetzt einmal zur rechten Frau rüberschauen, ach, ist die nicht hübsch, für euch Männer auf jeden Fall, ehrlich, ist das halt das Cover von dem Game und ich glaube, ja, das müsste eigentlich jeden was sagen, auch wenn da wirklich jetzt jemand damit dabei ist, der sagt, what the fuck, was ist das für ein Spiel, kenne ich das? Möp. Und ja, ich bin der Meinung auf jeden Fall, dass die sich da echt was haben einfallen lassen. Und vor allem gerade bei so einem geilen Spiel, das darf einfach nicht vergessen werden. Und ich finde das echt episch wirklich, dass das doch so eine Kleinigkeit mit reingebracht worden ist. Und ja, wenn ihr Bock habt oder vielleicht kennt ihr das ja auch schon, sonst fahrt da nochmal vorbei. Es lohnt sich auf jeden Fall, das einmal anzuschauen. Tolle Erinnerungen kommen wieder zurück. Und ja, schaut das letzte Video, vergesst es nicht. Und dann sage ich tschüss, bye und bis zum nächsten Mal. Tschüss.